Wenn die Stare gegen Ende Februar wieder auf ihren Nistkästen sitzen und schwatzen, ist der Bann des Winters gebrochen. Die Stare sind gute Nachahmer anderer Tierstimmen. Und auf unserer Aufnahme vernimmt man neben Anklängen an Froschquarren und Rufen von Wasservögeln zuerst das Lachen des Grünspechts, dann das Gackern des Hänflings, den Flötenpfiff des Pirols, den Schrei des Kiebitz, täuschend nachgeahmtes Hühnergackern, ferner Dohlenschreie, Wacholderdrosselstrophen, Brachvogelrufe und Amselzetern. Im Hintergrund trällert und rätscht ein Grünling.